zu 55 plus, eine Generation auf den Vormarsch. Wir laufen immer noch den Lauf vor uns und genau wie der Apostel Paulus, wir laufen, bis wir sagen können, ich habe den Lauf vollendet, ich habe einen guten Kampf gekämpft, ich habe den Glauben bewahrt. Und da wollen wir wirklich, wir sind noch nicht da, deswegen laufen wir und kämpfen wir immer noch. Und ich freue mich so sehr, dass ich mein Herz mit euch teilen kann. Wie gesagt, ich will euch inspirieren, motivieren, Glaubensbotschaften geben, die dich wirklich diese Phase deines Lebens wirklich segnen kann, neue Perspektive, mit neuer Kraft, frisch zu bleiben, gesund zu bleiben. Ich will Interviews und Geschichten und bitte lasst mich von euch hören. Ich liebe Feedback. Wenn ihr Geschichten habt, was Gott mit dir gemacht hat, kannst du das wirklich zu mir senden. Das wäre super. Ich möchte dich auch ermutigen, deine Geschichten, deine Siege, deine Lektionen, wie Gott dich geformt hat, wie du durch etwas Schweres kam aus in etwas Gutes, wie Gott das immer verwandelt hat. Sag das zu Leuten, schreib das auf. Gib es weiter. Das ist wirklich dein Zeugnis. Und deswegen heute möchte ich ein paar Zeugnisse nur sagen. Auch in dieser Phase, wo ich gerade 60 war, diese erste Zeit und Vorbereitung für diese neue Jahrzehnt, wo ich glaube, Gott hat Wunder wirklich in mein Leben gewirkt. Dass ich heute frischer, fröhlicher, glücklicher und hoffentlich fruchtbar sind als je zuvor. So, noch eine Geschichte, die ich sagen möchte, ein Zeugnis, weil ich finde, dein Zeugnis ist wichtig. Gerade in dieser Zeit, wo ich alt fühlte und so weiter, war es Herbst. Und dann, ich habe nie Herbst gemacht. Ich war ein Frühling und ein Sommerfreund. Aber Herbst, da fange ich wie ein bisschen schon an, kalte Winter, alles gestorben, die Blätter werden abfallen und das sah zu mir manchmal so traurig aus. Und so, ich war ein Tag, ich sollte zu einer Frauenkonferenz gehen, zu reden und ich musste durch den Schwarzwald fahren zum Bodensee. Und es war eine Umwege in der Schwarzwald und die ganze Weg musste ich in ganz andere Straßen, ich hatte viel Zeit. Das war die herrlichste Herbsttag, die du denken könntest. Die Sonne war brillant. Die Bäume, gold und rot und es war wirklich atemberaubend. Und die ganze Zeit, es war als ob Jesus hinter in dem Auto war und hat mit mir geredet. Die ganze Zeit. Und dann hat er zu mir gesagt, siehst du diese Herbstzeit? Du hast das ganz nicht verstanden. Und dann habe ich diese goldenen Bäume. Und dann hat er gesagt, diese Phase jetzt deines Lebens, das kann die goldenste Herrlichkeitszeiten, die du bis jetzt erlebt hast. Und dann, ich sah rote Bäume wie Flammen leuchten. Und dann hat er gesagt, und diese Zeit, das Feuer des Geistes, das rote, brennende, leidenschaftliche Feuer, kann so stark sein, dass wie nie zuvor und dass du wirst so, wie wenn eine Kohle ausbrennt, dann ist das eine, wie heißt das, eine Funkel, nein, nicht eine Funkel, eine, wenn das Kohle ganz glüht, eine glühend. Und man steckt neue Holz drauf, dann das Feuer ganz kurz explodiert. Habe ich die Vision, wenn ich junge Leute sehe oder zu denen spreche, ich werde so viel Feuer haben, sie werden sofort in Feuer neu entfacht. Und dann fuhr ich von einem Baum, das war Gold
und oben rot Feuer. Dann habe ich so gesagt, das bin ich. Das ist die Vision für mein Leben. Goldene Herrlichkeit und Feuer, glühende Flammen oben. Das war nicht das Ende. Denn Jesus hat mich so ermutigt und so meine ganze Perspektive verändert. Dann kam ich zu dem Bodensee. Und dann musste ich auch Umwege fahren. Und ich fuhr durch, wo die ganzen Äpfelbäume, die waren die schönste rote Äpfel, so eine reiche Ernte. Und dann fuhr ich durch die Weinberge, alles voll mit Trauben und alles so fruchtbar. Und Gott hat mir gesagt, ja, das ist es. Erntezeit. Die ganze Frühling, die neue Pflanzung, die neue Säen von Samen und das Vorbereitung von der Erde. Dann die Sommerzeit, alles wächst und wächst, aber es ist alles für das Ziel, für die Ernte. Und dann hat Gott zu mir gesagt, diese Phase deines Lebens kann die reifste, süßste Frucht hervorbringen von dein ganzes Leben. Ehrlich gesagt, mein Verstand war voll erneuert. Ich war durchflutet mit Verständnis und Hoffnung. Das hat mir wirklich eine große Hoffnung gegeben. Und in der Zeit, wo ich 62, 41 war, kam mein Tag, wo ich 40 Jahre in Deutschland war. Und Mike und ich haben gedacht, ja, 40 Jahre in Deutschland, wir wollen das feiern. Und wir haben durch den Herrn einen wunderschönen Monat in Amerika, in dieser Erweckungsort Bethel. Und dann sind wir gegangen und wir haben so teils Urlaub und dann teils in Gottesdienste und eine Woche Heilungsseminar. Es war herrlich. Und dann waren wir in einer Woche Heilungsseminar. Das war sehr schön. Ich wurde wirklich erfrischt in die ganze Zeit. Und der letzte Tag dieser Konferenz, ich habe es alles erlebt, es war gut und so weiter. Ich habe immer Ja gesagt zu Gott, ich habe alle Erfrischung genommen. Und ja, wir waren am Ende dieser Konferenz. Und ich wusste nicht, aber als ich dann checkte nach Hause, es war genau der Tag, wo ich vor 40 Jahren in Deutschland angekommen bin, als ich 21 war. Es war im Mai, Ende Mai. Und das war 2014, wo das geschieht. So am Ende der Konferenz, wir waren gebetet, Impartation, alles gehört, kommt ein Jugendband auf der Plattform, den Bühne, und fängt an zu singen mit so einer Kraft. Oh, happy day, I'll never be the same. Und sie fingen an, oh, happy day, I'll never be the same. Und ich stand mit allen und es ist ob ein Wind, wie eine gewaltige Wind, kam mir entgegen im Geist, eine starke Wind. Und dann plötzlich habe ich Gott gehört, ich rolle weg von dir und ich spürte, wie von meiner Schulter, Gott hat gesagt, ich rolle weg von dir 40 Jahre in der Wüste, in dieser Zeit, die 40 Jahre, ich rolle weg, die ganze, und er hat zu mir gesagt, deine Sünden, die Sünden anderen gegen dich, alle deine Traumas, alle die Sachen, die dich wirklich so tief hineingegangen sind, wo du wirklich so, ja, was kann man sagen? Man kennt das, vielleicht etwas bitter, enttäuscht und alt geworden bist und der Wind wehte, ich roll es weg, ich spürte für diese ganzen 40 Jahre und am Schluss, dies ist die Wahrheit. Es war, als ob ich zurück war, wiederhergestellt zu meiner ursprünglichen Vision, zu meiner ursprünglichen Glaube und
meine ursprüngliche Liebe für meinen Auftrag und Deutschland und den Menschen. Ich war voll erneuert. Und das war keine Erfahrung, das blieb. Das blieb und ich war wirklich durch Gottes Gnade genau an der 40. Tag. Und dann habe ich das wirklich gesehen in Josua 5, nach 40 Jahren in der Wüste. Das Volk ist mit Josua in das Neue gekommen. Eine ganz neue Phase, Landeroberung, die ganzen jungen Leute und Josua und Kaleb. Und das Erste, was geschah, sie mussten neu beschnitten und sie landete in Gilgal. Und das Wort Gilgal bedeutet weggerollt oder abgewälzt. Und dann, es sagt hier, und es geschah, als die ganze Nation vollständig beschnitten war, da blieben sie an ihrem Ort im Lager, bis sie genesen waren. Und der Herr sprach zu Josua: Heute habe ich die Schande Ägyptens von euch abgewälzt. Daher nennt man diesen Ort Gilgal, Abwälzung, bis zum heutigen Tag. Und genau 40 Jahre ist das in Deutschland auf dem Missionsfeld, ist das bei mir geschehen, dass ich nach dieser Zeit zurückkam, so erneuert und frei. Und das eigentlich, wenn Gott heilt deine Erinnerung, du weißt, dass es geschehen, aber du spürst, es ist nicht mehr irgendwie, ist das wirklich? Ich habe einen ganz neuen Blick. Und ich teile das nur, um euch zu ermutigen. Weil wenn ich mein Zeugnis gebe, hast du Glauben, Gott ist die gleiche auch für dich. Und er kann dir wirklich vieles Übernatürliches freisetzen, damit du wirklich ohne Gepäck, ohne wirklich zerbrochene Herzen und so weiter vorwärts gehen. Und dann, ich möchte das beenden mit dieser Sache. Das war 2014. 2015 ist die 40-Jahr-Feier von Glaubenszentrum. Und Mike ist auch 2015, er kam ein Jahr später als ich. Eigentlich, wir sind in Deutschland kennengelernt und in Deutschland geheiratet. Er kam 2015. So 2015 war noch eine 40-Jahre-Feier für uns. 2015, wer an das erinnert, es war Awakening Europe in Nürnberg. Und als ich das hörte, Awakening Europe in Nürnberg, das war die erste Awakening in Europa, da wusste ich muss dahin. Weil die hatten die gleiche Vision, was Gott zu uns vor 40 Jahren gesagt hat. Gott wird eine neue Armee in Deutschland aufheben, nicht wie die alte deutsche Armee, eine neue, die junge Leute. Und ich wusste, das war ihre Vision in Nürnberg, genau wo diese jungen Leute haben ihr Leben zu Hitler eingeweiht für eine grausame Agenda. Die wollten die neue Generation in Europa eine große Einweihung für das Neuevangelisieren von Europa. Und ich habe gewusst, ich muss dahin. Das war, wofür ich gelebt habe, diese letzten 40 Jahre. Und so, Mike und ich kamen dahin, wir waren da, wir haben 26.000 Leute gesehen und der Himmel war offen über Deutschland. Es war eine Level des Glaubens und junge Leute versammelt. Und das war für mich, als ich hatte von Gott die Worte gehört, Mission erfüllt. Weil
Für diese Sachen haben wir geglaubt, die 40 Jahre. Der Himmel offen in Deutschland, diese ganze Bedrückung, diese ganze Sachen geöffnet. Dann die ganze junge Leute, eine neue Generation, die sich hingibt und marschiert über Europa und die ganze Welt. Und dann Glaubensleute. Das Glaube funktioniert, nicht nur intellektuelle Übereinstimmung, sondern echte Glaube an Gott. Das habe ich dort gesehen, das war für mich die Krönung und dann kam noch die Krönung. Die haben zu Mike und mir gesagt, kannst du um eine bestimmte Zeit gehen nach vorne zu der Bühne vor diese ganze 26.000 Leute. Und da trafen wir uns dort, da waren andere ältere Ehepaare von verschiedenen Ländern. Und dann sie haben uns auf die Bühne gebracht, die ganze ältere Ehepaare und Leute von verschiedenen Nationen. Und sie haben uns als die Väter und Mütter, die für ihre Länder gestanden haben, gedankt und wir durften beten auf der Bühne und die junge Generation segnen. Und dann, wir sollten uns hinsetzen und die jungen Leiter haben die Füße von diesen Väter und Mütter gewaschen. Alle Staub von der langen Reise weggewaschen. Und ich wusste, das war einfach ein Kuss von dem Vater für mich. Ich kann nur sagen, Gott ist so gut. Und bei dieser Zeit, 2015, Gott hat zu mir gesagt, ein Band deines Lebens ist abgeschlossen. Und was jetzt von 2016 vorwärts, das ist nicht nur ein neues Kapitel, ein ganz neuer Band. Und so, ich freue mich, Gott hat immer neue Anfänger. Lass das dein Herzensverlangen, frisch dabei zu sein, ein Segen in dieser Zeit. Gott ist nicht fertig mit uns, er erneuert uns.